Hallo ihr Lieben, herzlich willkommen zu einem neuen Schwangerschaftsupdate. Endlich mal wieder. 2 Wochen sind wieder vergangen und zwar ja, die 34. Schwangerschaftswoche und die 35. Schwangerschaftswoche liegen nun hinter uns. Wir befinden uns mitten in der 36. Woche. Es ist echt unglaublich. Ja, es wird einem immer wieder bewusst, wie weit man eigentlich jetzt schon ist und dass es im Prinzip ja auch jeden Moment schon losgehen könnte. Ja, also die 34. Woche ging vom 16.03. bis 22.03. und die 35. Woche vom 23.03. bis zum 29.03. Zur 34. Woche gibt es irgendwie gar nicht so viel zu sagen extra, deswegen dachte ich, ich spreche jetzt einfach so über beide Wochen zusammen, aber hauptsächlich über die 35. Woche, weil da halt ein paar Termine waren. Also erstmal allgemein. Es ist zurzeit wirklich alles extrem anstrengend. Das fängt halt wirklich an beim Treppenlaufen oder ja, wenn man halt so irgendwo durch die Gegend läuft, dass man wirklich merkt, man trägt sehr viel Gewicht mit sich rum. Und das fällt jetzt wirklich in den letzten Wochen extrem auf. Ich habe öfter mal Rückenschmerzen, was ich sonst so gar nicht kenne. Und dadurch ist es halt auch irgendwie unangenehm, also ist es schwer, eine angenehme Schlafposition zu finden. Aber ich habe da meinen Terraline Stillmond, den ihr aus meinem Video Erste Anschaffung fürs Baby finden könnt. Und also wenn ihr Lust habt, verlinke ich euch den auch gleich nochmal unten in die Infobox, weil das Feedback dazu wirklich so positiv war und ich wirklich auch sehr begeistert bin von diesem Teil. Das ist so zurzeit mein absolutes Favoritenprodukt, was mir die Schwangerschaft extrem erleichtert. Gerade wenn man viel liegen muss, ist es halt auch wirklich wichtig, dass man dann bequem liegt, weil sonst macht man sich zusätzlich irgendwie noch die Probleme und die Schmerzen. Und das ist, wie gesagt, bei mir hauptsächlich so im Rückenbereich. Ja, was gibt es noch zu sagen? Äußerlich, die Streifen, die Schwangerschaftsstreifen, machen mich wahnsinnig. Es werden immer mehr und vor allem das Schlimmste für mich, einige einzelne davon sind jetzt halt auch wirklich rot. Ich hatte sonst wirklich nur so diese silberleuchtenden, sage ich mal, also die so ja, silbern aussehen irgendwie und so ein bisschen schimmern, aber jetzt sieht man wirklich, sie werden langsam rot. Also meine Haut, mein Bindegewebe hat irgendwie keine Reserven mehr, keinen Platz mehr. Und ich hoffe, dass der Bauch jetzt nicht mehr so unendlich viel größer wird. Ich verschätze mich mit dem Bauch auch wirklich oft, dass ich mir so denke, ja, da passt du durch, aber dann passt es doch nicht. Oder wenn jemand ranrutschen will, damit ich durchkomme am Tisch, dann sage ich, ach nee, bleib sitzen, es passt schon so. Und dann muss zum Schluss doch derjenige noch ranrutschen, weil es eben nicht passt. Ja, ich habe das Gefühl, ich passe jetzt wirklich quer, besser überall durch, als wenn ich mich längs rumdrehe. Und das ist wirklich manchmal sehr komisch. Und auch wenn ich jetzt schon 9 Monate lang, schon 9 Monate lang schwanger bin, und mich eigentlich daran gewöhnt haben sollte, passiert mir das einfach immer wieder, dass ich auch durch irgendwelche Schiebetüren, dass ich da hängen bleibe oder ja, es ist manchmal ziemlich amüsant. Außerdem, was sehr, sehr schön ist und was uns sehr beruhigt ist, dass unser Babybett jetzt da ist. Ja, wir haben uns ja ein Beistellbett ausgesucht und zwar haben wir uns für die Marke Alfie entschieden und dazu gibt es auch auf jeden Fall noch ein Video, wenn das Ganze dann steht. Das muss nur noch aufgebaut werden in unserem Schlafzimmer. Da müssen wir noch so ein bisschen was umräumen. Und dann sind wir irgendwie auch erstmal sehr beruhigt, weil das war so das Größte, was wirklich noch gefehlt hat. Und wo ich auch wirklich wie auf heißen Kohlen saß. Ja, außerdem sind unsere beiden neuen Tragetücher gekommen. Und jetzt fühlen wir uns halt wirklich irgendwie super ausgestattet. Wir suchen immer noch jemanden, der uns das umnäht. Ich weiß nicht, ob ihr vielleicht einen Tipp für uns habt. Ja, wer Tragetücher zu Tragehilfen umnäht, darüber wäre ich sehr dankbar. Wenn ihr da was wisst, schreibt es mir gerne in die Kommentare. Und ansonsten habe ich irgendwie das Gefühl, wir haben gar nichts, aber es fehlt auch nichts. Also es ist ein ganz, ganz komisches Gefühl. Irgendwie bei Emil haben wir so viel besorgt und haben so viel eingeräumt und so viel eingerichtet und jetzt irgendwie brauchen wir das gar nicht. Ich meine, es ist auch wirklich schon viel da, aber trotzdem habe ich irgendwie so das Gefühl,
wir haben nicht alles, aber wir haben eigentlich alles. Wir brauchen eigentlich wirklich erstmal nicht mehr. Alles andere würde sich dann ergeben, wenn das Mäuschen da ist, aber wir sind erstmal ausgerüstet. Also wir haben noch keinen Kinderwagen, danach werden wir ja ganz, ganz oft gefragt. Wir haben uns noch nicht so richtig entschieden, aber wir setzen uns da auch gar nicht unter Druck, weil wir haben da wirklich keinen Zeitdruck. Dadurch, dass wir die Tragetücher haben und ganz zur Not auch noch Emils Wagen hier ist, bei dem wir dann ja nur die Babywanne draufstecken müssen, sind wir da wirklich ausgerüstet und ausgestattet und müssen uns da keine Sorgen machen und haben deswegen auch in Ruhe noch Zeit, uns dann wirklich den Wagen auszusuchen, der für uns passt. Und ja, dann würde ich sagen, sind wir auch schon bei den Frauenarztterminen, die ich hatte. Ich hatte am 23.03. hatte ich einen Frauenarzttermin ganz regulär zur Kontrolle. Und ja, beim CTG, das war da nicht so in Ordnung, weil halt da, also die Wehen, hat sie gesagt, sind halt ja, normal. Aber einmal ist halt die Herzfrequenz abgefallen. Also die Herztöne sind einmal komplett runter. Und das kann halt eben ein Zeichen dafür sein, dass es dem Baby nicht gut geht im Bauch. Und deswegen muss das kontrolliert werden. Und da haben wir uns natürlich mega große Sorgen gemacht. Also ich mir zumindest. Da habe ich mich sofort wieder verrückt gemacht. Und sowas beunruhigt mich extrem, weil ich sowieso schon immer Angst um das Baby habe. Und ich weiß auch, dass das in der Schwangerschaft nicht gut ist, aber ich kann es auch nicht abstellen. Also es ist wirklich ganz, ich weiß nicht, ich fühle mich dann irgendwie total gefangen, weil ich würde sie gern einfach draußen haben. Andererseits wäre ich natürlich gern auch noch ein bisschen schwanger, weil es ist wirklich schön. Aber ich würde sie halt einfach gern draußen haben und sicher haben irgendwie, dass sie wirklich, ja, gesund zu uns kommt. Und wenn dann halt sowas noch ist, dass da die Herztöne abfallen, da könnte ich total verrückt werden. Ja, ansonsten bei der Untersuchung und sowas war alles gut. Der Gebärmutterhals ist weiterhin verkürzt. Das wisst ihr ja schon aus meinem letzten Video, dass ja, der Gebärmutterhals anfängt sich zu verkürzen. Sie hat mir leider nicht gesagt, ob er sich jetzt weiter verkürzt hat oder ob es so geblieben ist. Aber auf jeden Fall hat sie irgendwas von 4 Punkten erzählt. Ja, der Muttermund ist allerdings zu und das ist ja eigentlich auch mit das Wichtigste. Also soweit ist dann halt alles okay. Sie liegt ziemlich tief im Becken, habe ich das Gefühl. Also drückt schon ordentlich nach unten. Und die Venen, wie gesagt, sind auch noch alle da, aber laut Frauenärztin ist das alles in Ordnung. Die sind auch regelmäßig und manche davon tun jetzt auch schon wirklich weh, beziehungsweise ziehen dann im Unterleib. Oder man hat so das Gefühl, es drückt richtig ordentlich nach unten. Und ich glaube echt, es ist jetzt langsam nur noch eine Frage der Zeit. Ich meine, ist es sowieso, aber ich weiß nicht, also ja, man hat halt irgendwie einfach das Gefühl, es rutscht immer weiter runter und irgendwann ist ja dann auch mal Schluss. Ja, bei der Untersuchung haben wir ein Bildchen bekommen und das sieht so aus. Also wir haben das Gesicht vom Mäuschen tatsächlich gleich beim ersten Mal sehen können. Hier ist so eine dicke Knubbelnase, das hier ist ein Auge, das ist zu und hier ist dann so der Mund mit Kinn und hier geht dann der Hals lang. Irgendwo hier so wäre dann das Ohr, ja. Und ist also eine süße, süße Maus und ich bin schon total gespannt, wie sie dann in echt aussehen wird. Es bleibt auch 100%ig beim Mädchen, also da war definitiv nichts zwischen den Beinen zu erkennen. Sie hat 2300 Gramm gewogen am 23.03. und das war also auch alles absolut in der Norm. So, und weil eben das CTG so schlecht war, musste ich am nächsten Tag wieder zur Kontrolle, also gleich am 24.03., das war dann einen Tag vor meinem Geburtstag. Und da war das CTG dann okay, Venen wieder wie immer, aber die Herztöne in Ordnung. Und ich hatte dann für eine Woche später nochmal einen Kontrolltermin bekommen, der war jetzt am 31.03., aber das zählt ja dann schon zur 36. Woche und deswegen seht ihr das Video dann, also das Ergebnis davon dann erst nächste Woche. Ja, aber wie gesagt, also am nächsten Tag war dann das CTG in Ordnung und da brauchte ich mir dann also eigentlich keine Gedanken mehr machen, aber natürlich beunruhigt es einen trotzdem irgendwie. Weil man kann ja natürlich nicht 24 Stunden lang CTG schreiben und das würde ich auch gar nicht wollen, aber es ist eben trotzdem irgendwie komisch. Ja, in dieser Woche bin ich dann auch extrem krank geworden irgendwie. Also ich hatte
Am 24. war es dann, glaube ich, ging es mir wirklich schlecht. Ich hatte extrem verstopfte Nase. Ich bin auch jetzt noch ein bisschen erkältet. Ich hatte dann Husten bekommen und über Nacht tatsächlich auch ein bisschen Fieber. Ich weiß gar nicht mehr, was ich gemessen hatte. 38 irgendwas. Also ja, ich habe dann entgegen aller meiner Vorstellungen und Voraussetzungen eine Paracetamol-Tablette genommen und dann wurde das auch schon wieder besser, damit ich wenigstens ein bisschen schlafen konnte, weil ich echt die Nacht wach war. Und ja, das Ganze hat sich dann aber super schnell irgendwie wieder gegeben. Also nach 2 Tagen ging es mir dann wieder super und ich hatte wirklich nur noch eine verstopfte Nase, wie jetzt eben auch. Und deswegen sind wir dann auch zur Messe gefahren. Wir haben zu meinem Geburtstag mit meinen Eltern und meiner Familie zum Abend gegessen und es war wirklich schön und es war echt angenehm und schön irgendwie das Ganze nochmal so zu erleben und jetzt bin ich 21 Jahre alt, und soweit eigentlich dazu. Wie gesagt, zur Messe waren wir dann in Hamburg. Dazu gibt es auf meinem Kanal auch ein Video. Kann ich euch gerne verlinken, wenn ihr da vorbeischauen wollt. Es war wirklich total schön und sehr, sehr aufregend, alles so zu entdecken und so neue Sachen kennenzulernen. Ich liebe ja solche Messen sowieso total, weil sie halt wirklich einem sehr, sehr viele neue Sachen zeigen und Möglichkeiten irgendwie aufzeigen und ja. Das war's dann jetzt erstmal. Ich hoffe, ich habe nichts vergessen, aber ich glaube eigentlich nicht. Ja, die Wickelkommode vom Baby ist ja fertig. Die werdet ihr auch ganz bald sehen. Ich schätze mal so in 2 Wochen. Und ja, dann hoffe ich, dass euch das Video gefallen hat. Ich zeige euch natürlich noch meine Murmel mit meinem Baby. Und dann hoffe ich, dass wir uns beim nächsten Mal wiedersehen. Bis dann, ihr Lieben. Macht's gut. Tschüss. Look at her, just keeps on getting better with her hand in mine. So we're walking by the shore. I've got something to say, but words can't describe the way that I feel.